Willkommen zur Globie Kindergeschichte. Woher kommt der Wind? In einem gemütlichen Kinderzimmer, das mit bunten Kuscheldecken und vielen Spielen geschmückt war, lebten 3 helle Köpfe zusammen: Globie das Kaninchen, Teddy der Teddybär und die kluge Spielzeugpuppe. Eines Morgens, während die Sonne ihre ersten Strahlen durchs Fenster schickte, versammelten sich die Freunde auf ihrem Teppich. »Ich habe eine spannende Frage«, rief Globie aufgeregt und wackelte mit seinen Ohren. »Woher kommt der Wind?« Teddy, der immer bereit war für ein Abenteuer, strahlte. »Das klingt aufregend. Lass uns herausfinden, woher der Wind kommt.« Die Spielzeugpuppe, die stets mit schlauen Ideen zur Seite stand, nickte heftig. »Das ist eine großartige Frage, Globie. Ich habe ja einige Bücher, die uns helfen können.« Sie lief zu ihrem Regal und holte ein paar bunte Bücher, die alle mit großartigen Bildern und vielen Erklärungen gefüllt waren. Schnell blätterte sie in einem Buch über Wetterphänomene. »Also, hier steht etwas über den Wind«, begann die Spielzeugpuppe, »aber ich verstehe es nicht ganz. Es spricht von Druckunterschieden in der Luft und wie sich die Luft bewegt. Aber das ist kompliziert.« Sie schaute bedrückt. »Das klingt alles sehr schwierig«, sagte Teddy, während er nachdenklich auf das Buch starrte. »Vielleicht sollten wir nach draußen gehen und nach Antworten suchen.« Globie sprang aufgeregt auf. »Ja! Lass uns einen Ausflug in den Wald machen. Dort gibt es viel frische Luft und vielleicht trifft man ja sogar einen richtigen Wind.« Die 3 Freunde machten sich auf den Weg, überquerten den farbenfrohen Teppich, durchquerten die Tür zum Flur und traten hinaus in den Garten. Die kleine Gruppe hüpfte unter der strahlenden Sonne und dem sanften Rascheln der Blätter. Schließlich erreichten sie einen wunderschönen See, dessen Wasser im Sonnenlicht glitzerte. Am Seeufer bemerkten sie einen kleinen Vogel, der fröhlich sang. »Hallo, kleiner Vogel«, rief Globie. »Könntest du uns bitte helfen? Wir versuchen herauszufinden, woher der Wind kommt.« Kra, der Vogel, flog neugierig zu ihnen. »Natürlich, liebe Freunde. Der Wind ist ganz wunderbar. Er entsteht, wenn die Sonne die Luft erwärmt. Wenn die Luft warm wird, dehnt sie sich aus und wird leichter. Die kältere Luft ist dann schwerer und sinkt. Und wenn die warme, leichtere Luft nach oben steigt, entsteht ein Druckunterschied. Der Wind entsteht durch die Bewegung von Luft von einem hohen Druck zu einem niedrigeren Druck.« Die 3 Freunde lauschten gebannt. »Wow, das ist spannend«, murmelte Teddy, während er seine Bärenaugen weit aufriss. »Aber das ist noch nicht alles«, fügte Kra hinzu. »Der Wind kann auch durch Berge, Wälder und Gewässer verändert werden. Wenn die Luft über Bäume streift oder über Hügel bläst, kann sie ganz unterschiedliche Wege nehmen. Und das macht den Wind so lebhaft und abenteuerlich.« Die Spielzeugpuppe klatschte begeistert in die Hände. »Das macht jetzt viel mehr Sinn. Ich merke mir, dass warme und kalte Luft Druck und folglich Wind entstehen lassen.« Globie hüpfte herum und rief: »Jetzt verstehe ich, wie der Wind entsteht. Schnelle und langsame Luft, die zusammen tanzen.« »So ist das«, sang Kra fröhlich und flog im Kreis. »Wenn ihr morgen wiederkommt, kann ich euch noch mehr Geschichten über den Wind erzählen.« Die 3 Freunde dankten Kra herzlich und versprachen, bald wiederzukommen. Auf dem Rückweg zum Kinderzimmer sprachen sie über alles, was sie gelernt hatten. »Ich kann es kaum erwarten, all das in den Büchern nachzulesen«, sagte Teddy begeistert. Als sie zurück im Kinderzimmer waren, legten sie sich auf ihren bunten Teppich und schauten zum Fenster hinaus, wo der Wind sanft durch die Bäume strich.
Sie fühlten sich klüger und abenteuerlustiger denn je. »Woher kommt der Wind?« fragte Globby ein letztes Mal, aber diesmal hatte er ein strahlendes Lächeln im Gesicht. Und jetzt wissen wir, dass es eine wunderbare Antwort gibt. Die Spielzeugpuppe nickte. Ja, und nichts ist schöner als gemeinsam herauszufinden, wie die Welt funktioniert. Teddy kicherte. Auf zu neuen Fragen und Abenteuern. So lebten Globby, die Spielzeugpuppe und Teddy glücklich in ihrem Kinderzimmer, immer auf der Suche nach neuen spannenden Fragen, die sie gemeinsam lösen konnten. Und der Wind begleitete sie stets auf ihren Abenteuern.